Also wir sind dann noch eingeladen gewesen ins Tagtäglich vom Tele Zürich. Die haben ihr Studio disloziert von Zürich auf Arosa in ein Hotel und dort haben wir Rede und Antwort gestanden. Ja. Und am gleichen Tag haben wir dann gerade müssen auf Zürich fahren. Und jetzt weiter ins Studio die Laborbar zum Aschbacher Tag. Let's go! Wir sind hure knapp dran gewesen und die haben den Wunsch gehabt, dass wir noch eine spezielle Ansage machen, weil es die erste Sonntagabendsendung war vom Aschbacher. Wir unseren Text zweckgestiefelt. Und im Auto auswendig gelernt und an der Autobahnraststätte Heidiland oder wo heisst, ich weiss nicht, was das heisst. Noch schnell eine Probe gemacht. Noch schnell proben für uns, dass wir den Text haben, und dann sind wir in Probe beim Aschbacher und schnell zu Nacht gegessen und dann war schon die Aufzeichnung gewesen und ist noch, ja, ist, glaube ich, noch erfreulich rausgekommen.